Ein schmutziger Kamin frisst dein Geld. Wer das Ofenrohr vernachlässigt, heizt sprichwörtlich zum Fenster raus. Ruß hat eine extrem geringe Wärmeleitfähigkeit. Wenn die Innenseite des Ofens und das Rohr mit Ruß bedeckt ist, kann die Hitze des Feuers nicht mehr durch das Metall und damit an den Raum abgegeben werden. Schon eine Rußschicht von nur 2 mm isoliert so stark, dass der Wirkungsgrad um bis zu 10% sinkt. Du verlierst also jeden 10. Holzscheit ohne Wärmegewinn. Deswegen reinige einmal im Jahr. Wenn der Ofen nicht mehr zieht, ist es bereits überfällig. Es geht schnell, es geht einfach, aber es ist dreckig. Daher entrußen. Ein verschmutztes Ofenrohr kostet nicht nur Geld, es ist eine tickende Zeitbombe. Der Ruß isoliert die Wärme nach innen. Du verheizt 10% mehr Holz für nichts, aber viel schlimmer. Erstickt das Rohr im Dreck, drohen Rohrbrand oder giftiges Kohlenmonoxid im Wohnzimmer. Also Bürste rein, Rohr frei und sicher durch den Winter. Jetzt sauge ich noch den ganzen Dreck, den wir oben gelöst haben, hier unten am Schornsteinanschluss raus. Das ist wichtig, damit das Kondenswasser weiter in den Auffangbehälter läuft. Wenn wir schon dabei sind, schauen wir auch gleich mal, ob der Behälter wieder voll ist. Schaut gut aus, kommt wieder rein. Dann wären wir auf der Seite fertig und können uns den Kamin widmen, weil den Dreck haben wir ja sowieso. Absoluter Lifehack. Stinknormaler, billiger Backofenreiniger. Reinigt die Scheibe in Nu. Ohne Rückstände. Einfach und schnell. Vergesst nicht, den Ascheauffangbehälter zu leeren und saugt mal richtig raus. Bei gröberen Verschmutzungen könnt ihr auch kurz in die Asche tauchen und mit der Asche die Scheibe putzen. Am Schluss einfach mit einem normalen Fensterreiniger nachputzen. Und es ist blitzeblank. Der Ofen wird es euch sofort danken. Mehr Zug, mehr Hitze. Die schnellste Hitze geht durch das Ofenrohr. Wie ihr seht, mein Anzünder ist Salatöl. Billiges, einfaches Salatöl. Kommt gut durch den Winter.